Was denkst du, was macht er für Video? Kartentrick. Und dann kocht er noch etwas dabei. Ich kenne ihn nicht, ich weiß nicht, wer das ist. Aber das könnte so eine Brille sein von jemandem, der so aus dem Auto raussteigt bei der Bachelorette, zum Auffallen. Weißt du, so wie der andere, der die Snapchat-Brille hat und so. Traust du ihm zu, mitzumachen? Absolut. Aber auch bei Bachelorette mitmachen? Ja, natürlich. Nein, also für Bachelor sieht er zu schlecht aus. You made me a believer, believer. Was? Liebe Stefan Büsser, Radiomacher-Kollege, YouTuber-Kollege, seit dem 16.12.2018 geht es mir, ja, ich kann's nicht anders sagen, es geht mir extrem schlecht. Ich habe von dir, von einem von fast den grössten YouTuber in der Schweiz, müssen zu hören bekommen, dass ich potenziell bei Bachelorette könnte mitmachen in deinen Augen. Und ja, was soll ich sagen, es hat mir schwerer getroffen als dann zumal der Eisberg Titanic und ja, ich habe seitdem die ein oder andere schlaflose Nacht hinter mir. Das sieht man mir wahrscheinlich auch an. Und ich habe mich so lange schlecht gefühlt, bis wo ich alte Bilder vom Büsser gesehen habe. Wait till you see the. No. Ja gut, okay, das mit den Bildern, das ist ja noch eins. Auch ich habe eine dunkle Vergangenheit von meinem Aussehen. Ja gut, okay, es war auch schlimm gewesen. Aber, meine Damen und Herren oder Freundinnen und Freunde draussen, mit dem ist es nicht genug gewesen, weil unter dem Video von Mani Tortora habe ich einen Kommentar geschrieben. Ich bin maßlos enttäuscht von dir, Büsser. Und auf diesen Kommentar von mir hat der Büsser so geantwortet. Da reihst du dich in eine lange Schlange von Ex-Freundinnen von mir ein. Die sind auch alle enttäuscht. Aber bei dir, da tut's mir leid. Bei diesem Kommentar ist mir aber etwas in den Sinn gekommen. Und zwar redet der Büsser hier von einer langen Schlange von Ex-Freundinnen. Was mir ja irgendwie erst... Okay, nein. Es stimmt mir wirklich nicht. Der Büsser, der ist wirklich eine Bombe. Ja, und dann als zweites ist mir in den Sinn gekommen, dass ja eigentlich die Bachelor-Kandidaten dafür bekannt sind, in unseren Freundinnen so oft zu wechseln wie in unseren Unterhosen. Ja, und da du, Büssi, auch so eine lange Schlange von Ex-Freundinnen hast, habe ich mir gedacht, wieso nicht einfach dir bei Bachelor bewerben? Das wäre doch auch eine Idee. Du passt wirklich super zu diesem Format. Und den Link zur Bewerbung von Bachelor haben wir gerade hier unten in meine Beschreibung gesetzt, dass du es nicht noch extra bei Google musst eintippen. Also ja, ist kein Problem. Wenn sie dir für einen unwahrscheinlichen Fall bei Bachelor nicht sollten nehmen, dann habe ich auch einen kleinen Backup-Plan von dir. Und zwar würde ich dir dann Bauer ledig sucht empfehlen. Weil dort gibt's zwar ein bisschen weniger Plastik, dafür mehr Natürlichkeit. Wenn du weißt, was ich meine. Ich meine, du hast ja einen reichlichen Umfang da. Und zum Schluss bleibt nur noch etwas zu sagen, und zwar, Büssi, ich wünsche dir viel Glück bei diesen Sendungen. Nein, okay, aber jetzt Spass beiseite, weil zum Schluss haben wir noch etwas Ernstes sagen. Und zwar, die Leute sollen sich nicht mehr so sehr vor Kleinigkeiten aufregen. Ich habe das Gefühl, dass in der heutigen Gesellschaft sich die Leute extrem schnell aufregen und die Leute Angst haben, irgendetwas zu sagen, weil irgendwo immer irgendjemand ist, der sich aufregt. Ich habe wirklich das Gefühl, dass man auch mit mehr sollte wagen, an die Grenzen zu gehen und nicht immer Angst zu haben, dass sich irgendwo irgendjemand angegriffen fühlt. Ja, voilà. Und wir sind fertig für heute. Gut, also ja. Was soll ich noch fragen? Ah ja, Jungs, also, tun wir uns jetzt anmelden für Bachelorette oder wie?